Scheiß auf mich, scheiß auf dich. Ich scheiß auf dich und die ganze Stadt und alle, die da wohnen. Nein, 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 nein! Scheiß auf die Schnorrer, die dein Geld haben wollen und dich hinter deinem Rücken auslachen. Scheiß auf den Fensterputzer, der meine saure Windschutzscheibe vollschmiert, sondern sich doch einen Job besorgen. Scheiß auf die Geschwuchteln mit ihren glattrasierten Brüsten und antrainierten Bizeps, die sich in Parks und auf den Piers gegenseitig einen abkauen und mit ihren Schwänzen auf dem offenen Kanal rumwedeln. Verpisst euch da hin, wo ihr hergekommen seid. Scheiß auf die Kasside mit ihren schwarzen Hüten, die mit Schuppen auf ihren beschmuddelten Gabardinenanzügen jeden Tag diese Straße rauf- und runterlatschen und Apartheid-Diamanten aus Südafrika verkaufen. Und wo wir schon dabei sind, scheiß auf Jesus Christus. Der hat sich's ganz schön leicht gemacht, ein Tag am Kreuz, ein Wochenende in der Hölle und in alle Ewigkeit ein Halleluja der himmlischen Herrscher. Sitz mal sieben Jahre im Knast von Ottesville ab, Alter. Scheiß auf die korrupten Bullen, die einem Gefangenen den Schlagstock in den Arsch rammen oder Verdächtige mit 41 Schüssen umlegen und das alles unter dem Mantel der Verschwiegenheit. Ihr hintergeht unser Vertrauen. Scheiß auf die Apartheid-Zeitweiber mit ihren Ernestküchern und ihren 50 Dollar bei Dutschiati-Shoppen. Die sich immer wieder liften lassen, damit sie jung und knackig wirken, keineswegs alt. Das kauft dir doch sowieso keiner, Absüße. Dann leck mich doch am Arsch.